Die Schweiz hat schon ein paar Gesetze, die irgendwie Sinn machen, aber irgendwie nicht. Also ich meine, eins von den Gesetzen, die wir haben in der Schweiz, ist, wenn du ab dem 10 spülst, boah, dann knallt's. Also falls irgendjemand da mein Nachbar ist und er spült am 10, Abmahnung. Zu diesem Thema bin ich googeln und es steht nicht wirklich gross etwas. In alten Mietverträgen könnte tatsächlich sogar so etwas drin stehen. In den neuen wahrscheinlich nicht. Falls ihr ein Meerschweinchen daheim habt, aber nur eins habt, oh, vertraut, schaut, dass niemand das sieht. In der Schweiz ist es nämlich gesetzlich, dass ihr zwei Meerschweinchen braucht oder mehr. Schreibt mal by the way in die Kommentare, habt ihr Haustier? Falls ja, was für die? Sonst bin ich bei meinem Kollegen, der hat einen Has. Bro, wie geil. Dann scheinbar laut Google in Bargemeinden darfst du am Sonntag keine Wäsche aufhängen. Zum Respekt vor dem Sonntag und der Ruhe, die dort sollte sein. Ebenfalls, aber das finde ich eine gute Hausregel. Es kann ab und zu tatsächlich sogar in Mietverträgen stehen, ich auch nicht gewusst, dass im Stehen nicht darf gepisst werden. Vor allem jetzt an die Männer. Also bei den Männern logisch, weil eine Frau macht, glaube ich, wie heisst der, Skifahrer? Ich mal nur so gehört von meiner Frau. Also mal gehen googelieren und es hat Enten nebendran. Wehe, ihr füttert sie mit Brot. Und Google, darfst du sie nicht mit Brötli füttern, sondern nur mit Salat. Brot sei strikt verboten. Und etwas, was ich viel zu wenig mache, meiner Meinung nach. Ich bin ein Typ, ich wohne alleine, was soll ich machen? Fenster putzen am einem Sonntag ist in ein paar Häusern verboten. Weil du die Nachbarn könntest nerven am Sonntag bei ihrem Chill Day. So irgendwelche andere lustige Sachen, da schreibt es mal in die Kommentare. Oder habt ihr gerade noch eine andere Idee, schreibt es mal in die Kommentare.